Es wird Zeit, dass sich die Physik den Geistern der Vergangenheit stellt. Oder irgendwelchen Geistern und dem Leben nach dem Tod. Der wohl perfekte Kampf zur richtigen Zeit. Willkommen zu einer Special Halloween-Episode. Beginnen wir den ultimativen Halloween-Showdown, während die Physik dem Übernatürlichen gegenübersteht. Die häufigsten Beispiele hierfür sind der Missbrauch bestimmter Elemente der Quantenphysik, die Energieerhaltung und die Einsteinsche Energie-Massenäquivalenzgleichung. Begriffe wie Energie oder Quantum werden weggeworfen, um Ideen des Paranormalen zu unterstützen, ohne Rücksicht auf ihre tatsächlichen Verwendung und Anwendung. Lass uns doch mal gemeinsam durchgehen, was die Physik tatsächlich über die Möglichkeiten sagt, dass Geister dich beobachten und urteilen, wenn du mal wieder vergessen hast, die Zähne zu putzen. Was ist überhaupt ein Geist? Es ist ziemlich schwierig, eine Definition dessen zu geben, was genau ein Geist ist. Trotz jahrhundertelanger Ermittlungen war niemand in der Lage, einen zu isolieren oder zu fangen. Verwenden wir also die Definition von Geistern, die in der Popkultur am häufigsten vorkommt. Sowohl in der Fiktion als auch in der Aussage von Zeugen, die eine Begegnung unheimlicher Art bereits erlebt haben. Die Definition wird Folgendes umfassen. Geister sind die Geister der Toten, ein wesentlicher Teil dessen, wer oder was wir sind, überlebt unseren physischen Tod und kann körperlos herumspuken. Geister können sowohl mit bloßem Auge als auch mit Aufnahmegeräten wie Kameras gesehen werden. Geister können physische Objekte manipulieren, mitten in der Nacht Klavier spielen, Legosteine auf dem Boden verteilen, deine Socken verstecken, solche Sachen halt. Geister haben eine gewisse Interaktion mit der physischen Welt. Zusätzlich zur Manipulation von Objekten können Geister die Temperatur und elektromagnetische Felder und dergleichen beeinflussen. Mit dieser recht kurzen Liste von Eigenschaften ist es ziemlich klar, dass Geister von der Wissenschaft sowohl messbar als auch quantifizierbar sein sollten. Genau wie alles, was eine physikalische Wirkung hat. Daher sollten sie auch gut etablierten Naturgesetzen gehorchen und diese einhalten. Dies gibt uns eine Grundlage, um zu beurteilen, was physikalische Gesetze über Geister sagen würden. Nick Groff gehört zu einer Gruppe von Paraprominenten, die in dunklen Gebäuden herumwandern und sich in paranormalen Fernsehsendungen wie Ghost Adventures und Paranormal Lockdown albern machen. Groff ist nicht nur hervorragend darin, in schwarz und weiß verängstigt auszusehen, sondern hat auch etwas zu sagen, was den Zusammenhang zwischen der Erhaltung, dem Energieerhaltungsgesetz und der Existenz von Geistern betrifft. 2012 sagte er gegenüber der Huffington Post, Energie kann nicht erzeugt oder zerstört werden. Es kann nur Form ändern. Das ist ein Gesetz der Physik. Keine Theorie der Physik, sondern ein Gesetz. Es heißt das Gesetz der Energieerhaltung. Wenn wir ein isoliertes System wie eine Person verwenden, kann die in dieser Person enthaltene Energie nicht zerstört werden. Es kann Formen von chemischer Energie wie die Signale, die ihre Nervenbahn entlang wandern, in kinetische Energie umwandeln. Die Energie, die zum Beispiel benötigt wird, um unseren Arm zu bewegen. Aber die Energie ist immer da. Dieses Gesetz macht für mich Sinn. Es bedeutet, dass wenn wir sterben, unsere Energie irgendwo hingehen muss. Das Fleisch und die Knochen, das leere Gefäß bleiben zurück. Aber die Energie überlebt. Es ist eine Ansicht, die von vielen Geistergläubigen geteilt wird. Aber hat sie irgendeine Basis, die in der Realität so umzusetzen ist? Um dies zu beurteilen, müssen wir zunächst überlegen, was Wissenschaftler uns über das Konzept der Energie sagen. Energie ist eine Eigenschaft der Materie, mit der an einem System gearbeitet wird. Wenn wir den Zustand eines Systems ändern wollen, geben wir Energie in es rein. Wir sind uns der Energieform bewusst, wobei elektrische, nukleare, chemische, Wärme, kinetische und potentielle Energie die wichtigsten Energiearten sind, denen wir jeden Tag begegnen. Groff hat recht, wenn er sagt, dass Energie nicht erzeugt oder zerstört, sondern nur umgewandelt werden kann. Aber wenn wir diese Aussage betrachten, müssen wir die Form berücksichtigen, die Energie in unserem Körper annimmt. Leider spiegelt Groff das Sprichwort wider, dass sogar eine kaputte Uhr zweimal am Tag richtig ist. Und hier beginnt Groff Quatsch zu erzählen. Unsere Körper sind keine thermodynamisch isolierten Systeme. Ein isoliertes System kann weder Materie noch Energie mit seiner Umgebung austauschen. Natürlich machen wir beides in beide Richtungen. Wir absorbieren sowohl Materie als auch Energie und geben sie wieder an die Umwelt weiter. Energie über Wärme und Materie über, naja, ihr wisst schon.
Wenn wir sterben, stoppt dieser Prozess nur in eine Richtung. Wir hören auf, Materie aufzunehmen, aber unser Körper stößt weiterhin Wärme aus, bis wir uns im thermischen Gleichgewicht mit der Umwelt befinden. Was den Rest der Energie betrifft, der uns umfasst? So grimmig das auch klingen mag, ich meine, wir haben Halloween, aber warum sollten wir vermuten, dass unser Kadaver von der tierischen Substanz sich irgendwie unterscheidet, die viele von uns konsumieren? Unsere Energie geht weiter, um andere Organismen im Ökosystem zu erhalten, Energie, die sie benötigen und die verbraucht werden soll. Mit der Entdeckung des Higgs-Bosons vervollständigte das CERN das sogenannte Standardmodell der Teilchenphysik. Dies ist relevant für die Idee der Lebensenergie, da Energie eine Eigenschaft der Materie ist und nicht in isolierten Klumpen sitzt, wie Groff es vermuten lässt. Wenn es neue Energie gibt, die von einem noch unentdeckten Teilchen getragen wird, sollte sie auch auf alltäglichen Energieniveaus existieren. Bei unserer Suche nach dem Higgs-Boson wurden die alltäglichen Energieniveaus gründlich untersucht und gut verstanden, und dieses lebenswichtige Teilchen bleibt unentdeckt. In der Physik gibt es noch viele Fragen zu stellen. Der Kosmologe Tim O'Brien definiert diese Wissenslücke als bekanntes Unbekannte. Indem wir die physikalischen Definitionen von Dingen wie dunkler Materie kennen, wissen wir, was sie tut, können ihre Wirkung auf das Universum sehr genau messen. Wir wissen einfach nicht, was es ist. Es gibt keine genauen Hinweise auf Lebensenergie, die zwischen toter und lebender Materie unterscheidet. Okay, danke fürs Zuschauen. Wir sehen uns in der nächsten Folge der Moment. Wir können die Diskussion hier wahrscheinlich beenden, aber gehen wir weiter und untersuchen die Konsequenzen einer solchen Lebensenergie. Selbst wenn es existieren würde, würden die Gesetze der Physik es ihr erlauben, einen Geist zu bilden? Und wenn ja, für wie lang? Nehmen wir an, wir haben unseren freischwebenden Tropfen Lebensenergie oder Geist, wenn ihr das vorzieht. Diese Energie wird ziemlich sofort eingeschränkt. Wenn es ihr gelingt, in einer komprimierenden Form zu bleiben, besagt der zweite Hauptsatz der Thermodynamik, dass die Menge an nutzloser Energie in diesem Klumpen der Entropie zunehmen wird. Jedes Mal, wenn unser Spuk einen photogenen Geisterjäger in einer TV-Show erschreckt, indem er etwas wirft oder langsam die Tür schließt, verliert er Energie. Darüber hinaus wird die Energie, an der unser Spuk festhält, allmählich nutzloser. Um seine Struktur zu erhalten, müsste der Geist Energie aus seiner Umgebung umwandeln. Dies sollte messbar und nachweisbar sein, und doch hat auch das noch niemand getan. Daher würden Geister eine ziemlich konstante Energiequelle benötigen, um geordnet zu bleiben. Viele Geisterjäger behaupten, dass kalte Stellen einen solchen Versuch eines Geistes darstellen, Energie aus seiner Umgebung zu ziehen. Ein Zitat: Alles, was in eine Umgebung eindringt, auch Geister, verändern sie auf irgendeine Weise. Wenn wir uns bewegen, atmen und so weiter und wir die Luft um uns herum aufrühren, erhöhen unsere kollektiven Körpertemperaturen die Temperatur. Die gängigste Theorie, warum kalte Stellen auftreten, ist, wenn sich ein Geist in einem Bereich befindet, in dem er die Wärme nutzt, um sich zu manifestieren. Das Problem dabei ist, dass nach dem 0. Hauptsatz der Thermodynamik Wärme nur zwischen einem kälteren und einem heißeren Körper ausgetauscht wird, bis ein thermisches Gleichgewicht erreicht ist. Das heißt, beide Körper haben die gleiche Temperatur. Der Wärmeaustausch zwischen einem Körper und der ihn umgebenden Atmosphäre und einem anderen Körper in dieser Atmosphäre würde durch Konvektion erfolgen. Dies würde zu Konvektionsströmen führen. Was wir erleben würden, ist ein Kreislauf aus kühler Luft, die fällt, und heißer Luft, die steigt, und nicht isolierte kalte Bereiche. Das Prinzip des thermodynamischen Gleichgewichts erlaubt es einfach nicht, dass Wärme in einem begrenzten Bereich nach Belieben entnommen wird. Der Wärmeaustausch würde sich auf alle Bereiche im thermischen Kontakt ausbreiten. Eine weitaus wahrscheinlichere Erklärung für kalte Stellen ist einfach nur Zugluft. Da das Gefühl der Kälte nicht auf die Temperatur auf solche zurückzuführen ist, sondern auf die Geschwindigkeit, mit der Wärme von uns bezogen wird, ist eine weitaus wahrscheinlichere Erklärung für ein plötzlichen Kältegefühl, die Exposition gegenüber einer kalten Luftsäule. Thermodynamisch gesehen ist Wärme oft mit Entropie verbunden, da sie keine nutzbare Energieform ist. Wärme ist im Allgemeinen ein Endprodukt verschiedener thermodynamischer Prozesse, der endgültigen Energieumwandlung. Das vielleicht häufigste Phänomen bei Geistern ist die Fähigkeit, durch Wände zu gehen, als ob sie nicht da wären, wie in der folgenden Geschichte der Grauen Dame. Die Sichtung der Grauen Dame, die in den Geisterkorridoren eines Hauses spukte. Ein Teil einer Legende aus alten Zeiten. Die Graue Dame spukte die Korridore entlang und bog kurz vor dem Ende des Korridors ab und verschwand in der Wand.
In den 60er Jahren enthüllten die von dieser Wand entfernten Leiste und der Gips tatsächlich eine Tür. Genau an der Stelle, an der die graue Dame durch die Wand ging. Gruselig. Aber betrachten wir nun Newtons erstes Gesetz. Newtons erstes Gesetz besagt, dass ein Objekt in einer geraden Linie in Ruhe oder in gleichmäßiger Bewegung bleibt. Es sei denn, es wird von einer externen Kraft beeinflusst. Daraus können wir schließen, dass ein Geist, um sich zu bewegen, eine gewisse Kraft auf unseren Spuk ausüben muss. Wir, also du und ich, wir bewegen uns, indem wir eine nach unten gerichtete Kraft auf dem Boden ausüben, die wiederum eine gleiche und entgegengesetzte Kraft aus uns gemäß Newtons dritten Gesetz ausübt. Für jede Handlung gibt es eine gleiche und eine entgegengesetzte Reaktion. Die Aussage bedeutet, dass in jeder Interaktion ein Paar von Kräften auf die beiden interagierenden Objekte wirkt. Es gibt Berichte von Menschen, die Geister gesehen haben, die durch Flure und Treppen gehen und gespenstische Schritte hören. Geisterjägergruppen raten Amateuren häufig, Geisterpfade zu erkennen, indem sie Oberflächen mit Mehl und anderen feinen Pulvern bestäuben, um Fußabdrücke zu erkennen. Dies führt uns zu dem Schluss, dass der Geist materiell sein muss, da dies die einzige Möglichkeit ist, die erforderliche Kraft auszuüben und sich selbst anzutreiben. Dies führt zu einer unvermeidlichen Frage. Wenn Geister aus Materie bestehen, was passiert, wenn sie gegen eine Wand gehen? Das Pauli-Ausschlussprinzip ist die Facette der Materie, die es Partikeln, die als Fermionen bekannt sind, also einschließlich Protonen, Neutronen und Elektronen, verbietet, sich in denselben Zustand zu drängen, das durch die 4 Hauptquantenzahlen definiert ist. Also genau das, was jede Art von Phasenübergang oder durch die Wand gehen erfordern würde. Obwohl der große Teil des Volumens eines Atoms technisch gesehen ein leerer Raum ist. Dennoch ist der leere Raum mit elektromagnetischer Kraft gefüllt. Es ist die Abstoßung zwischen diesen Kräften, die es der Materie verbietet, durch die Materie zu gelangen. Der Grund, warum wir nicht durch den Boden in den Erdmittelpunkt fallen, ist die elektromagnetische Abstoßung zwischen den Elektronen und den Atomen. Wenn Geister materiell sind, können sie unmöglich als immaterielles Objekt durch eine Wand gehen. Andernfalls würden sie logischerweise auch durch den Boden fallen. Selbst wenn dies nach Belieben gesteuert werden kann, müsste ein Geist gleichzeitig materiell und immateriell sein, um sowohl Kraft auf dem Boden auszuüben, als auch gleichzeitig durch die Wand zu gehen. Die Fähigkeit, Objekte aufzunehmen und mit ihnen zu interagieren, ist ein weiterer Aspekt von Geistern, bei dem es sich um physische, materielle Objekte handeln müsste, die aus Atomen bestehen. Um ein Objekt zu bewegen, aufzunehmen oder mit ihm zu interagieren, muss es Reibung geben. Geisterjäger und Gläubige scheinen im Allgemeinen keine Einwände gegen die physische Natur von Gesetzen zu haben, aber die Fähigkeit, mit der physischen Welt zu interagieren, hat ihren Preis. Beschränkungen auf die bekannten und etablierten Gesetze der Physik? Aber warte. Sind Energie und Materie nicht nach der berühmtesten Gleichung austauschbar? Könnte Einsteins Energie-Massenäquivalenz die Geisterhypothese retten? Wenn man Einsteins Energie-Massenäquivalenz betrachtet, ist es wichtig zu verstehen, dass es nicht heißt, dass Materie und Energie austauschbar sind, sondern dass Masse und Energie austauschbar sind. Sowohl Energie als auch Masse sind Eigenschaften, die Partikeln eigen sind. Wenn Masse und Energie ausgetauscht werden, wird die mit der Masse verbundene Materie vernichtet. Lasst uns mal einen Geist unter die Lupe nehmen, der verschwindet, wie es der Fall ist, und die typischen Energiemengen bewerten, die freigesetzt wird, wenn unser Phantompassagier verschwindet. Zeit für eine Geschichte. Sie sprang direkt auf den Vordersitz mit ihrem weißen Kleid, als wäre sie gerade auf einer Hochzeit gewesen und diesen neuen Arten von Diskoschuhen mit den Trägern und so. Ich fragte sie, wohin sie gehe, und sie sagte, sie müsse nach Hause. Ein paar Meilen weiter sprang sie erschrocken wie ein Pferd auf und sagte, hier. Ich trat auf die Bremse. Ich sah mich um und sah kein Haus. Wo, sagte ich. Und dann streckte sie ihren Arm aus und zeigte auf die Straße zu meiner Linken und sagte, dort. Und dann passierte es. Ich schaute zu meiner Linken auf diese kleine Hütte. Und als ich mich umdrehte, war sie weg. Verschwunden. Die Tür öffnete sie nie. Möge der gute Herr mich totschlagen, aber sie hat sie nie geöffnet. Ein Bericht eines Taxifahrers namens Ralph über eine Begegnung mit der Resurrection Mary aus der Region Chicago. Und jetzt können wir davon ausgehen, dass Mary, unsere Spukdame, das Auto öffnete und einstieg, ohne den Fahrer darauf aufmerksam zu machen. Das etwas ungewöhnlich war. Sie hatte die typische Masse einer durchschnittlich lebenden Frau. Das sind ungefähr 74,4 Kilogramm.
Liebe Damen in den Kommentaren, bleibt cool. Es steht so im Skript und im Artikel, den ich hierfür gelesen habe. Ich kann nichts für. Zumindest ist das der Durchschnitt in den USA, also bleiben wir alle ruhig. Okay, und wenn Marys Entmaterialisierung einen Wechsel zwischen Masse und Energie darstellen würde, wie viel Energie würde dann sofort freigesetzt werden? Wir würden ungefähr von 6,7 mal 1018 Joule sprechen. Um das ein wenig verständlicher auszudrücken, die Atomwaffe, die Hiroshima verwüstet hat, hatte 6,3 mal 1013 Joule freigesetzt, sodass unser Geist, der seine Masse in Energie umgewandelt hat, das Äquivalent des Ertrags von über 100.000 nuklearen Detonationen freisetzt. Die Wissenschaft, insbesondere Physik, scheint die traditionelle Idee eines Geistes nicht zuzulassen. Trotzdem sind wir alle noch fasziniert von Geistergeschichten, egal ob sie als fiktive oder als reale Begegnungen präsentiert werden. Und in dem Sinne hoffe ich sehr, dass euch die Special-Folge gefallen hat. Happy Halloween an alle! Ihr wisst ja, wie es läuft. Wenn es euch gefällt, Daumen nach oben und wenn ihr neu hier seid, willkommen, ihr kleinen Geister. Und abonniert ruhig mal. Discord, Instagram und Twitter gibt es in der Videobeschreibung und wir sehen uns in der nächsten Folge der Entropy.